Das Problem war, ich war gerade so am Handy und hab's vorhin nicht mitgekriegt. Ey, was hab ich denn nicht bekommen? Null! Nein! Nächster Dichter! Oh, fängt ja schon gut an! Willkommen zu einer neuen fliegenden Runde! Uno, big friends! Uno, uno, uno! Ich will meine Karten zurück! Also, ich hol meine direkt zurück, danke! Nimm doch die von meinem! Nein! Nein, ich will meine wieder! Ich komme nie wieder zum Zug! Oh, er hat 14 Karten gefüllt! Ich darf es nur noch ziehen! Da lacht er tatsächlich! Ey, die Blue wieder! Dieses Blue-Kammer ist aus dem Keller, du! Ja, hallo! Ja, warte denn! Was ist los? Ja, eben, ja! Ich bin gelb! Jetzt ist blau! Da gibt's ein Blau-Spiel! Hast du blau? Ja, hat er! Ja! Ich auch! Meine Karten! Danke! Oh Gott! Oh Gott! War die wirklich so schlecht? Ja! Schaut so aus! Die haben besser gewesen! Egal! Tja, Alter! Da ist es! Oh, du Scheißvieh! Hau ab, Mensch! Tja, immer noch nur die gleiche Farbe aufmerksam! Lol! Okay, jetzt nicht mehr! Warum wollte es noch, seine Karten zurück? Weil es ist jetzt... Gib mir eine Sie! Die hätte ich jetzt gut ausgespielt! Ich schon! Ne, viel Spaß! Blöcke! Wie viel aufhörst du noch mal Geld? Och Mann! Ey, jetzt kommen wir nicht noch nicht so in die Ecke, Mensch! Ja, er hat schon wieder nur eine Karte! Ich weiß nicht, welche Farbe das er hat! Ja, hier! So, erst mal das da! Ja! Miros, hast du ein Plus 2? Ja! Fast! Verdammt! Deutsche Versagen! Jawohl, Alter! Erst mal raus aus der ersten Karte da! Oh, das ist schön! Ich kann die Richtung wechseln, danach muss ich natürlich viel ziehen lassen! Das gefällt mir! Oh, der Kuh wechselt für mich die Richtung! Danke! Du verdammter Penner, ey! Such dir mal ein Zuhause, ey! Ey, siehst du nicht! Ja, pfff! Ja, und du hättest doch die Karte da umschmeißen können! Von welchem Richtungswechsel, ey! Crazy, ich muss sowieso ziehen, doch auch ich kann nicht... Äh, danke, Crazy! Bitte! Gerne doch! Was soll ich denn mit daheim? Ja, keine Ahnung! Ich hab nur gezogen und das kam aus! Keine Ahnung! Okay, scheiß Liege, Mann! Na, mach schon! Gib ihm Geld! Geld musst du nehmen! Ja, da doch! So, Virus, du bist dran! Jo! Er hat plus zwei! Bru hat plus zwei! Weißt du, hättest du schon ziehen müssen! Nein! Schön! Jetzt hat ich dir zwei! Was soll ich denn damit? Ich komme zu spät! Kommt das wieder her! Ich kann nicht! Wie? Du kannst nicht! Ich kann nur das da legen! Virus ist dran! Ja, weil der Katze... Machen wir das einfach den hier! Och, nö! Ah, okay, so in die Richtung geht's! Ich sag schon, kriegt die andere Karten! Ja, wir wollen mal gucken! Ich wollte gerade schön ein Lied an Trellern und an... Das ist dann gleich Game Over! Game Over! Wieder alles im Griff! Danke! Ähm... Ach, kommt gut! Ich habe noch was damit... Warum seine? Äh... Ich weiß nicht, er hat eine mehr als wir... Okay... Ich weiß zumindest, warum du meine nicht hast... Ich habe schon recht hoch, verstehe ich es nicht... Die Karten haben was spirituelles, crazy! Mhm... Ich wollte meine Karten einfach wieder zurück haben... Wenn ich dazu sagen... Ich war gerade eigentlich für meine loswerden, aber... Mit euch tauschen will ich halt auch nicht... Du kannst deine gerne loswerden... Ja, danke! Ja, und ich muss ziehen! Ganz toll! Nimm ich sie! Wenn du die nicht haben willst... Ja... Ich habe mir alles mitgegeben, die ich doch habe... Ich habe mir alles mitgegeben, die ich doch habe... Ja... Was zum Geier! Boah... Die sind ja nicht viel besser als crazy seine! Puh... Du... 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 Dann bitte! Oh... Hm... Du... Hä... Äh... Oh... Da vorne keine Grün... Hat ja keine Grün... Mhm... Viel Spaß... ... No... Das sieht nicht mehr... Ähhh... Oh Gott... Werden Sie gar kein Problem haben... Grün, grün, grün... Alle haben das grün-Problem... einfach nur die gleiche fahrzeuger ich habe eine 0 und 7 das reicht mir jetzt wird es peinlich ja danke ich will ihn nicht ziehen war klar ich glaube er hat jetzt noch eine rote oder blaue drauf also er sagt jetzt auch nichts der bauer vergessen zu sagen ich habe drauf gedrückt das kann doch nicht wahr sein da so schnell war die runde vorbei freunde ich würde sagen danke bis zum nächsten mal du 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 Bis zum nächsten Mal.